Das ist wie undett. Das war auch gut. Ist du auch so undett? Ja. Entschuldigung, jetzt laufe ich hier die ganze Zeit nicht rum und mache hier nur scheiße. Aber warte mal. Wie immer. Ich habe übrigens direkt an meinem Haus Leben, falls es dich interessiert. Ja, habe ich schon alles geerntet. Nein. Warum sehe ich es immer noch? Ja, nicht alles. Ein bisschen. Blöder Babysombie, will ich ihn töten? Der haut ab. So. Mal gucken, ob die das sagen kann. Sweet undett sind voll geil. Was meint ihr? Ab in die Kommentare. Kommentare. Tani, die ist so bescheuert, die Alte. Alter, was machst du da für ein Kack? Die kann das auch auf Japanisch, eher auf Japanisch klingt das ungefähr so. Oh, der Vorgang konnte nicht abgeschlossen werden. Schade. Nochmal? Boah, fliegt der bald! Ich find das witzig. Warte, jetzt über diese Person. Alte, du bist am Aufnehmen, das ist dir klar, ne? Ja. Ich bin eine alte fette Hure. Glaub ich dir sofort! Danni! Ich bin jetzt auf japanisch. Ich bin jetzt auf japanisch. Oh, konnte nicht abgeschlossen werden nochmal. Oh, konnte nicht abgeschlossen werden. Ich bin normal. Also, das heißt ungefähr Ja, macht hier jetzt gerade irgendwas. Warte, ich mach nochmal. Was? Ich hole mal ein bisschen Glas für dich. Ich hab Glas. Oder? Ich bin mit meinem Haus schon fertig. Ich würde gerne... Ich hab doch kein Glas. Ich dachte, ich hab Glas mitgenommen. Warte mal, hab ich jetzt eigentlich da oben die Stufen bei mir dran gemacht? Ach verdammt, immer völlig runter. Mach mal anders. Zack. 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 Die G 방법 ist nicht verfügbar. Warum das denn. Löschen. So. Beryl. Ich würde gerne, dass sie mir immer nachredet. Das wäre lustig. Ich habe auch schon einen Weg zu mir hingebaut. Also, du kannst jetzt mein Haus ganz leicht finden, indem du zur Kuhwiese gehst und vorher rechts abbiegst. So, halt. Ja, ran! Habe ich das jetzt da dran gebaut oder nicht? Nö, ich bin doch doof. Was läufst du so vor dich hin, Aki, ne? Hast du überhaupt noch keinen Grund? Ich bin auch doof. Auch doof? Schön, Siri. Oder so. Na. Funktioniert. Alter. Ich bin voll unkonzentriert. Ja, wegen Siri. Jetzt aber. Musst du dich von anderen Ballern ablecken? Ablecken? Das auch noch. Ich lasse mich nicht von irgendwelchen anderen Ballern ablecken. Das ist so eklig. Haha. Ich bin auch doof. Also, hier muss ich noch ein Zimmer. Hier muss ich noch ein Zimmer. Und nur scheln, nur scheln. Ich finde, wir sollten schlafen gehen. Ich finde, es viel ist. Ich gehe jetzt schlafen. Das einfach. So. Mal gucken, wie lange man schlafen kann. Oh, hier habe ich einen Ballfehler schon wieder dran. Das geht so. Und das so. Mysterio. Ach, ich bin da hinten auch noch nicht ganz fertig. Ja, gut. Leuchtet ein. Fehler erkannt. Du stinkst nach Fisch. Du stinkst nach Fisch, sagst du? Oh, mein Hund schläft. Danke, du auch EU-D-Toilett. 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 Danke, du auch EU-D-Toilett. Der trotzdem, obwohl ich den vorschl... Oh, ich habe mit offener Haustür geschlafen. Das ist nicht gut. Da holt man sich noch eine Erkältung. EU-D-Toilett. Also, Leute, nehmt immer schön euer EU-D-Toilett. Damit ihr schön nach EU-D-Toilett stinkt. Was ist das denn? Was ist das denn? Ach, nee, ist falsch. Oh, ist falsch. Falscher Stein. Falscher Schein. Boah, ich habe voll Bock auf Sushi die letzten Tage, ne? Und dann will ich Sushi bestellen. Hat der Lieferdienst nicht auf. Was? Du stinkst. Kannst du so was hören? Ja. Deine Mutter stinkt. So, jetzt klappt. Boah, wir fehlen noch eine einzige Stufe. So. Dann kann ich nicht. Ich bin jetzt schon wieder Nachtfleisch. Ich riecht nach Bockwurst. Was? Nochmal. Wir wollen was mit Bockwurst. Warte. Naika, riecht nach Bockwurz. Das ist schön. Hast du's jetzt verstanden? Ja. Das klingt lustig. Naika, riecht nach Bockwurz. Tani Müffel, nach Straßen, Penna. Nein. Verdammt, ey. Oh, schade. Der kann Müffel nicht übersetzen. Immerhin können die Tani richtig aussprechen. Stirbst du da jetzt? Eigentlich nicht, warum? Wenn du so ein Blacher bist. Ich spiele das nicht im Kalb. Ich spiele das nicht. Ich spiele das nicht. Ich spiele das nicht. Lass mich nicht übersetzen. Jule hat Fußbets. Ja. Ich war bescheuert. Das kann sie ja nicht. Ich hab einen Reim für dich gemacht. Na? Oh, was? Geht grad nicht. Geht immer noch nicht. Komm, funktioniert. Müffel, Müffel, Müffel. Du wärst wohl gerne ein Büffel. Du müffelst mir zu sehr. Bitte komm nicht näher. Das hat sie sehr schön vorgeprägt, ne? Bescheuert. Nochmal. Nochmal, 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 Nochmal. Du wärst wohl gerne ein Büffel. Du müffelst mir zu sehr. Bitte komm nicht näher. Wie sie das betont. Du müffelst mir zu sehr. Bitte komm nicht näher. Das ist gescheuert. So, jetzt aber ernste Aufnahme hier, ne? Also, zack, zack. Müffel, Müffel, Müffel. Nochmal. Müffel, Müffel, Müffel. Du wärst wohl gerne ein Büffel. Du müffelst mir zu sehr. Bitte komm nicht näher. So rum, genau. Na, kriegt hier Johanna wenigsten hier The Forest gespeichert? Alte? Hör auf mit. Hör auf mit. Hör auf mit. Hör auf mit. Keine Ahnung. Aber wie sonst. Na, da würde ich so ein gespeichert. Hmm. Warum kriegt sie ja nicht gespeichert? Keine Ahnung. Blutzt ist… Ich versichete vernünftig. Donnerin W handschoth geben. Ich habe keine Ahnung, ob sie was gespeichert bekommt. josch. Na, wie kannst du ein… Der ließ so ganz komisch, als wenn sie dein Gnick gebrochen hat... Ich mach mal dein Creeper-Loch zu. Fräulein. ich hab eins gemacht ich weiß nicht wovon du riecht müffel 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 du wärst wohl gern ein büffel so viel poesie in einem songtext er will er mich jetzt verarschen weiß bescheid alter ich will hören wie sie pottsau ausspricht alte pottsau das ist niedlich japanisch ist eine sämtliche sprache ich hab süß süß ist doch kawaii oder? ja eigentlich schon aber amaihai hat sie gesagt der Google übersetzt ist jetzt auch nicht immer der genaueste süß amaii der ist niedlich vielleicht das kann natürlich sein kawaii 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 das ist in der Tat kawaii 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 kawaii